Luke, ich bin dein Bürgermeister. Hau, mein weißer Bruder. Du willst doch hier wohl nicht absteigen. Wir haben gar keine andere Wahl. Wodka-Martini, geschüttelt, nicht gerührt. Schau mir in die Augen. Mama sagt, das Leben ist wie eine Pralinen-Schachtel. Wir sind die Blues Brothers. Und wir sind im Auftrag des Herrn unterwegs. In dieser Stadt ist nur Platz für einen von uns. Die ganze Wende aus dem Kino, Fieber. Komm zum Hauptmeerkino am Wölfersheimer See. Hasta la vista, Baby.